Fantasie, dass ich noch lebe, oder hat eine höhere Macht mich gerettet? Wie? Die bösartige Schlange liegt tot zu meinen Füßen? Wo bin ich? Welch unbekannter Ort! Männliche Figur nähert sich aus dem Tal. Der Vogelfänger bin ich, sagt Jesus. Ich heiße Obsassa, ich Vogelfänger bin bekannt, war alt und jung ich in ganzen Land. Mit dem Locken umzugehen und mich auf Pfeifen zu verstehen. Drum kann ich froh und lustig sein, denn alle Vögel sind ja. Ihr Vogelfänger bin ich, ach Jesus. Heiß auf Sassa, ich Vogelfänger bin bekannt, alt und jung im ganzen Land. Ein Netz für Mädchen möchte ich, ich find sie gut und heiß für mich. Dann sperrte ich sie bei mir ein und alle Mädchen werden an. Wenn alle Mädchen wären ein, so tauschte ich brav Zucker ein, die welche mir am liebsten wär, der Käppich reicht ins Zucker hier. Und küsste sie mich zärtlich dran, wär sie mein Weib und ich ihr Mann. An meiner Seite an, ich wiegte wie ein Kind zu ihr. Heda? Was war? Sag mir, du lustiger Freund, wer du seist? Wer ich bin? Dumme Frage. Ein Mensch wie du. Wenn ich dich nun fragte, wer du bist. So würde ich dir antworten, dass ich aus fürstlichem Geblüte bin.
das ist mir zu hoch. Mein Vater ist Fürst, der über viele Länder und Menschen herrscht. Darum nennt man mich Prinz. Und nun sag du mir, in welcher Gegend wir hier sind. In welcher Gegend? Zwischen Tälern und Bergen. Schon recht. Aber wie nennt man eigentlich diese Gegend? Wer beherrscht sie? Das kann ich dir ebenso wenig beantworten, als ich weiß, wie ich auf die Welt gekommen bin. Wie? Du wüsstest nicht, wo du geboren oder wer deine Eltern waren? Kein Wort. Ich weiß nur so viel, dass nicht weit von hier meine Strohhütte steht, die mich vor Regen und Kälte schützt. Aber wie lebst du? Von Essen und Trinken. Wie alle Menschen. Wodurch erhältst du das? Ich fange für die sternflammende Königin und ihre Jungfrauen verschiedene Vögel. Dafür erhalte ich täglich Speise und Trank von ihr. Sternflammende Königin? Wenn es etwa gar die mächtige Herrscherin der Nacht wäre. Sag mir, guter Freund, warst du schon so glücklich, diese Göttin der Nacht zu sehen? Sehen? Die sternflammende Königin sehen? Welcher Sterbliche kann sich rühmen, sie je gesehen zu haben? Welches Menschenauge würde durch ihren schwarz durchwebten Schleier blicken können? Nun ist's klar. Es ist eben diese nächtliche Königin, von der mein Vater mir so oft erzählte. Unfehlbar ist dieser Mann kein gewöhnlicher Mensch. Vielleicht einer ihrer dienstbaren Geister? Wie er mich so starr anblickt, bald fange ich an, mich vor ihm zu fürchten. Warum siehst du so verdächtig und schelmisch nach mir? Weil ich zweifle, ob du Mensch bist. Wie war das? Nach deinen Federn, die dich bedecken, halte ich dich... Doch für keinen Vogel! Bleib zurück, sag ich, und trau mir nicht, denn ich habe Riesenkraft. Wenn er sich nicht bald von mir schrecken lässt, so lauf ich davon. Riesenkraft? Also warst du wohl gar mein Erretter, der diese giftige Schlange bekämpfte. Schlange? Ist sie tot oder lebendig? Aber um alles in der Welt, Freund. Wie hast du dieses Ungeheuer bekämpft? Du bist ohne Waffen. Brauch keine. Bei mir ist ein starker Druck mit der Hand mehr als Waffen. Du hast sie also erdrosselt? Erdrosselt. Bin in meinem Leben nicht so stark gewesen wie heute. Aha, das geht mich an. Sieh dich um, Freund. Wer sind diese Damen? Wer sie eigentlich sind, weiß ich selbst nicht. Ich weiß nur so viel, dass sie mir täglich meine Vögel abnehmen und mir dafür Wein, Zuckerbrot und süße Feigen bringen. Sie sind vermutlich sehr schön? Ich denke nicht. Denn wenn sie schön wären, würden sie doch nicht ihre Gesichter bedecken. Papageno! Sei still, sie drohen mir schon. Du fragst, ob sie schön seien, und ich kann dir darauf nichts antworten, als dass ich in meinem Leben nichts Reizenderes sah. Nun werden sie bald wieder gut werden. Papageno! Was muss ich denn heute verbrochen haben, dass sie gar so aufgebracht wider mich sind? Hier, meine Schönen, übergebe ich euch meine Vögel. Dafür schickt ihr unsere Fürstin heute zum ersten Mal statt Wein reines, helles Wasser. Und mir befahl sie, dass sie statt Zuckerbrot diesen Stein dir überbringen soll. Was? Steine soll ich fressen? Und statt der süßen Feigen habe ich die Ehre, dir dies goldene Schloss vor den Mund zu schlagen. Du willst vermutlich wissen, warum die Fürstin dich heute so wunderbar bestraft. Damit du künftig nie mehr Fremde belügst.
und dass du nie dich der Heldentaten rühmst, die andere vollzogen. Sag an, hast du diese Schlange bekämpft? Wer denn also? Wir waren's, Jüngling, die dich befreiten. Zittere nicht, dich erwartet Freude und Entzücken. Hier, dies Gemälde schickt dir die große Fürstin. Es ist das Bildnis ihrer Tochter. Findest du, sagte sie, dass diese Züge dir nicht gleichgültig sind, dann ist Glück, Ehr und Ruhm dein Los. Auf Wiedersehen. Adieu, Monsieur Papageno. Fein, nicht so hastig getrunken. Schöner Jüngling. Die Fürstin hat mir aufgetragen, dir zu sagen, dass der Weg zu deinem künftigen Glücke nunmehr gebannt sei. Sie hat jedes deiner Worte gehört, so du sprachst. Sie hat jeden Zug in deinem Gesichte gelesen. Ja, noch mehr, ihr mütterliches Herz hat beschlossen, dich ganz glücklich zu machen. Hat dieser Jüngling, sprach sie, auch so viel Mut und Tapferkeit, als er zärtlich ist. Oh, so ist meine Tochter ganz gewiss gerettet. K620.
Gerettet? O ewige Dunkelheit, was höre ich? Ein mächtiger, böser Dämon hat Pamina ihrer Mutter entrissen. Entrissen? Pamina? Dies ist der Name der königlichen Tochter, so ihr anbetet. O Pamina, du mir entrissen, du in der Gewalt eines üppigen Bösewichts. Sagt, Mädchen, wo ist des Tyrannen Aufenthalt? Sehr nah an unseren Bergen lebt er in einem angenehmen und reizenden Tale. Seine Burg ist prachtvoll und sorgsam bewacht. Kommt, Mädchen, führt mich! Pamina sei gerettet! Der Bösewicht falle von meinem Arm! Das schwöre ich bei meiner Liebe, bei meinem Herzen! Götter, was ist das? Fasse dich! Es verkündigt die Ankunft unserer Königin! Sie kommt! Sie kommt! Oh!
Wirklichkeit, was ich sah? Oder betäubten mich meine Sinnen? O ihr guten Götter, täuscht mich nicht. Schützet meinen Arm, stellt meinen Mut, und Taminos Herz wird ewigen Dank euch entgegenschlagen. Der arme kann von Strafe sagen, denn seine Sprache ist dahin. Ich kann nichts tun, als dich beklagen, weil ich zu schwach zu helfen bin. Ich kann nichts tun, als dich beklagen, weil ich zu schwach zu helfen bin. Weil ich zu schwach zu helfen bin, weil ich zu schwach zu helfen bin. Die Königin der Gnade, sich der nächste Strafe, der durch mich. Paude, Papageno, wieder. Ja, Paude, lüge nur nicht weg. Ich lüge nimmer mehr mein Heim. Ich schlossel meine Warnung sein. Ich schlossel meine Warnung sein. Soll meine Warnung sein. Soll meine Warnung sein. Wir kämen doch, die Lügner alle, ein solches Schloss vor jedem Mund. Schwarz aus, hell, und schwarz erhält alle. Schleicht bei meiner Ehre, er von mir wie ein Dieb. Hier nimmt es klein und es ist ein. Ein Ei, was mag darinnen sein? Darinnen hörst du Glöckchen tönen. Werd ich sie auch gut spielen können? Oh, ganz gewiss, ja, ja, gewiss. Silberglöckchen, Zauberflöte, sing so. Und weise und schwingen euch auf eure Reise.
Noch schlägt dieses Herz. Oh, das ist hart, sehr hart. Mir bittere als der Tod. Bin ich nicht ein Narr, dass ich mich schrecken ließ? Es gibt ja auch schwarze Vögel in der Welt. Warum denn nicht auch schwarze Menschen? Ah, da ist ja das schöne Fräuleinbild noch. Du, Tochter der nächtlichen Königin. Nächtlichen Königin? Wer bist du? Ein Abgesandter der sternenflammenden Königin. Meine Mutter, o Wonne! Dein Name? Papageno. Papageno. Papageno,
Ich erinnere mich, den Namen oft gehört zu haben. Dich selbst aber sah ich nie. Ich dich ebenso wenig. Du kennst also meine gute, zärtliche Mutter? Wenn du die Tochter der nächtlichen Königin bist, ja. Oh, ich bin es. Das will ich gleich erkennen. Die Augen schwarz. Richtig, schwarz. Die Lippen rot. Richtig, rot. Blonde Haare. Blonde Haare. Alles trifft ein, bis auf Hände und Füße. Nach dem Gemälde zu urteilen, sollst du weder Hände noch Füße besitzen, denn hier sind keine angezeigt. Erlaube mir? Ja, ich bin's. Wie kam es in deine Hände? Auf eine wunderbare Art. Ich kam heute früh, wie gewöhnlich, zu deiner Mutter Palast mit meiner Lieferung. Lieferung? Ja, ich liefere deiner Mutter und ihren Jungfrauen schon seit vielen Jahren all die schönen Vögel in den Palast. Eben als ich im Begriffe war, meine Vögel abzugeben, da sehe ich einen Menschen, der sich Prinz nennen lässt. Dieser Prinz hat deine Mutter so eingenommen, dass sie ihm dein Bildnis schenkte und ihm befahl, dich zu befreien. Sein Entschluss war so schnell als seine Liebe zu dir. Liebe? Er liebt mich also? Oh, sage mir das noch einmal. Ich höre das Wort Liebe gar zu gern. Das glaub ich dir. Bist ja ein Fräuleinbild. Wo blieb ich denn? Bei der Liebe. Ach, richtig. Bei der Liebe. Kurz also, nun sind wir hier, dir tausend schöne und angenehme Sachen zu sagen, dich in unsere Arme zu nehmen und, wenn es möglich ist, schnell in den Palast deiner Mutter zu eilen. So haben wir keine Minute zu versäumen. Komm, schönes Fräuleinbild. Du wirst Augen machen, wenn du den schönen Jüngling erblickst. Wohl denn, es sei gewagt. Aber wenn dies ein Fallstrick diese nun ein böser Geist von Sarastros Gefolge wäre. Ich, ein böser Geist? Wo denkt ihr hin, Fräuleinbild? Ich bin der beste Geist von der Welt. Freund, vergib, wenn ich dich beleidigte. Du hast ein gefühlvolles Herz. Ach, freilich habe ich ein gefühlvolles Herz. Aber was nutzt mir denn das alles? Ich möchte mir doch oft alle meine Federn ausrupfen, wenn ich bedenke, dass Papageno noch keine Papagena hat. Arme Mann, du hast also noch kein Weib? Noch nicht einmal ein Mädchen, viel weniger ein Weib. Und unser einer hat doch auch bisweilen seine lustigen Stunden, wo man so gesellschaftliche Unterhaltung haben möchte. Geduld, Freund. Der Himmel wird auch für dich sorgen. Er wird dir eine Freundin schicken, ehe du dir's vermutest. Wenn er's nur bald schickte. Triebe mit zu fühlen ist da, dir Weiber ist Pflicht. Wir wollen uns viel Liebe freuen, wir leben durch die Liebe allein. Wir Dear.
Erfüllet unsere Lebenstage, sie wirkt im Kreise der Natur. Ihr hohes Weg zeigt deutlich an, nichts Edles sei als Weib und Mann. Weisheitslehre dieser Knaben sei ewig mir ins Herz gegraben. Wo bin ich nun? Was wird mit mir? Ist dies der Sitz der Götter hier? Doch zeigen die Pforten, es zeigen die Säulen, dass Klugheit und Arbeit und Künste hier weilen. Wo Tätigkeit thronet, wo Müßiggang weicht, erhält seine Herrschaft das Laster nicht weich. Ich wage mich mutig zur Pforte hinein. Die Absicht ist edel und lauter und rein. Erzittre, feiger Bösewicht! Pamina rette! Pamina rette! Ist mir Pflicht! Man zurück. Da seh ich noch eine Tür, vielleicht find ich den Eingang hier.
sind von hohem Sinn. Allein, wie willst du diese finden? Dich leitet Lieb und Tugend nicht, weil Tod und Rache dich entzünden. Nur Rache für den Bösewicht, den wirst du wohl bei uns nicht finden. Sarastro herrscht in diesen Gründen. Ja, ja, Sarastro herrschet hier. Doch in der Weisheit-Tempel nicht. Er herrscht im Weisheitstempel hier. So ist denn alles Heuchelei. Willst du schon wieder gehen? Ja, ich will gehen, froh und frei. Nie euren Tempel sehen. Erklär dich näher mir, dich täuschet ein Betrug. Sarastro wohne dir, das ist mir schon genug. Wenn du dein Leben liebst, so rede, bleibe da. Sarastro hassest du. Ich hasse ihn ewig, ja. Nun gib mir deine Gründe an. Er ist ein Unmensch, ein Tyrann. Das, was du gesagt, erwiesen. Durch ein unglückliches Weib bewiesen, das Gram und Jammer niederdrückt. Ein Weib hat also dich berügt. Ein Weib tut wenig, plaudert viel. Du Jüngling glaubst dem Zungenspiel. Legte doch Sarastro dir die Absicht seiner Handlung für. Die Absicht ist nur allzu klar, riss sich der Räuber ohne Erbarmen an ihnen aus der Mutter Armen. Ja, Jüngling, was du sagst, ist wahr. Wo ist sie, die uns geraubt? Man opferte vielleicht sie schon. Dir dies zu sagen, teurer Sohn, ist jetzt und mir noch nicht erlaubt. Erklär dies Rätsel, täusch mich nicht. Die Zunge bindet Eid und Pflicht. Wann also wird das Dunkel schwinden? Sobald dich führt der Freundschaft hat ins Heil. Oder nie, ihr Unsichtbaren, sagt mir, lebt denn Pamina noch? Sie lebt, ich danke euch dafür. Imstande wäre, Allmächtige zu eurer Ehre, mit jedem Tone meinen Dank zu schildern. Wie ihr entsprang. Musik
selbst willet ihr frei. Papagenos Ton. Vielleicht sei Pamina schon, vielleicht hat sie mich hin zu mir, vielleicht, vielleicht führt mich der Ton zu ihr. Feinde Bühne an, ohne Mühe schwingen. Der Lehrer
soll das bedeuten? Ich zittere, ich bebe. Freund, nun ist du uns getan. Ist glücklich, denkst du das noch? Oh, wäre ich eine Maus, wie wollte ich mich verstecken? Wäre ich so klein wie Schnecke, wie kröch ich in mein Haus? Mein Kind, was wollen wir nun sprechen? Die Wahrheit, die Wahrheit, sei sie Stolzes Weib, ein Mann muss eure Herzen leiten, denn ohne ihn fliegt jedes Weib aus ihrem Wirkungskreis zu streiten. Ein stolzer Jüngling nur hier, hier ist Sarastro, unser Herr. Hier ist es, ich glaube es kommt. Sie ist, ihr wisst, es ist kein Traum. Schlingt mein Hand sich um ihn her. Es schlingt meine Hand sich um sie her, und wenn es auf mein Ende wäre, was soll es heißen? Denn eine Tristigkeit, gleich auch aus einem anderen. Das geht zu weit. Dein Sklave liegt zu deinen Füßen, lass den verwegenen Frevler wissen. Bedenk, wie frech der Knabe ist, du dieses seltenen Vogel, das liest, wollt ihr Pamina dir entbehren, allein ich wüsst, ihn auszuspüren. Du kennst mich, meine Wachsamkeit. Verdient, dass man dir Lob erstreut. Ich geb dem Ehrenmann sogleich. Teile Gnade macht mich reich. Und 77 Sohlen streich. Ach, Herr, den Lohn verhaftet.
nicht dank, es ist ja meine Pflicht. Beiden Fremdlinge in unser Prüfungstempel ein.